Hi Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Case King Video. Ich bin's wieder, euer Tom, und wir haben heute den Start der Alder Lake Generation. Intel hat uns hier dazu dieses Seeding Kit vorab geschickt, damit wir für euch ein Video produzieren können. Aber jetzt wünsche ich euch erstmal sehr viel Spaß mit dem Unboxing. Hier haben wir den neuen 12900K. Ihr seht, die Heatspreader sind ein bisschen größer geworden, also insgesamt ist die CPU gewachsen im Vergleich zu der alten Generation. Wir haben auf der Rückseite auch jetzt 1700 Kontakte, das ist auch ein bisschen mehr, als wir es von den vorherigen Generationen kennen. Intel basiert jetzt mit der neuen Generation Alder Lake auf 10 Nanometer und die bringen uns 8 Performance-Kerne und 8 Effizienzkerne mit. Was genau das bedeutet, erklären wir euch dann in einem weiteren Video. Die neuen Intel-CPUs gibt es ab heute bei Case King und wir haben natürlich hier auch schon die neue Retail-Boxed-Version am Start. Und ich finde die richtig, richtig hübsch. Und was gäbe es Geileres, wenn ich jetzt damit nicht ein System bauen würde, was dieser Optik nahe kommen würde. Und deshalb wünsche ich euch jetzt viel Spaß beim restlichen Video. Nun Leute, ich bin fertig mit dem Bau des Systems und ich habe mich da ein bisschen ausgetobt. Ihr kennt mich ja, ich habe immer so meine Eigenheiten und diesmal dachte ich mir, passend zum Alder Lake Launch, werde ich das System ja hier optisch angelehnt an diese neue Intel CPU-Box bauen. Und ich finde, das Ergebnis kann sich echt sehen lassen, finde ich richtig, richtig gut geworden. Ihr könnt gerne mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das findet. Ich werde mich jetzt hier noch mit dem System ein bisschen auseinandersetzen, also Benchmark durchführen und ein paar Games zocken, denn wir wollen ja wissen, was der 12900K so unter der Haube hat und was er kann. Ja, ich wünsche euch jetzt noch viel Spaß mit den Highlight-Shots des Systems und wenn euch das Video gefallen hat, dann einmal einen Daumen Richtung Sonne und natürlich die Glocke aktivieren und dann sehen wir uns demnächst wieder. Haut rein, euer Tom.